Der Mond scheint. Das ganze Dorf hat sich versammelt. Und Miko lernt heute von ihrem Opa, wie genau der traditionelle Obon-Tanz geht. Der erinnert an die Vorfahren. Der Obon-Tanz ist gar nicht so einfach. Deshalb hält Opa sie fest an den Händen. Zum Obon-Fest wird immer ein ganz bestimmtes Lied gesungen. Und das ganze Dorf ist auf den Beinen. So gedenken alle der Verstorbenen. Dafür ist auch der Altar aufgebaut, mit den Namen der Verstorbenen. Wer eine Flöte hat, darf sie mitbringen und mitspielen. Jetzt kann Miko den Obon-Tanz schon ganz alleine. Das macht Spaß